Ja, Leute, kennt ihr den Spruch, Irren ist menschlich? In meinem Fall trifft es wohl definitiv zu. Weil, so wie es aussieht, mir doch noch nicht. Oh Mann, oh Mann, willkommen zurück. The Legend of Zelda Tears of the Kingdom. Weil da war eine Truhe. Ah, da ist er. Bei einem Riesen, beziehungsweise hier bei der einen Insel, wo ich in der letzten Folge von hier aus noch meinte, ja, vielleicht haben wir hier, vielleicht noch nicht. Da die Truhe noch hier ist, waren wir glaube ich doch noch nicht. Nee. Hä, was haben wir in der letzten Folge gemacht? Nicht letzte, sondern vor allem die letzten, besser gesagt. Oh. Ja, sicher, was ich will. Tschüss. Ja, ist ja gut, ist ja gut. Mal den halt das noch platt. Wobei Pfeile, wir reden nicht mehr so viele. Ich habe noch nicht mehr so Bock drauf, jetzt zu ballern. Bessere Waffen nehmen. Was hatten wir hier noch alles im Petto? Der Quatsch schon wieder. Ich könnte natürlich auch jetzt ein Ding hier nehmen, wa? Raketenschilder sind geil, Mann! So, dann haben wir so ein Quatschding. Was soll ich denn damit jetzt machen? Mit so einer Baute noch Materialien. Gab es damit vielleicht auch? Weiß gar nicht. Na, wir können es mal testen. Ja, doch. Auch Bonuseffekte drauf. Cool. So ein Quatsch, ey. Okay, das heißt, hier waren wir. Aber das heißt, in dem Fall hier. Warte, ganz kurz meine Karte checken. Aber das Ding hier hatten wir, glaube ich, schon. Aber wir haben damals noch geholt. Also sprich das hier. Oh Mann. Übrigens, ich habe hier hinten 9 Teleport-Punkte gesetzt. Also Teleport-Medaille besser gesagt. Weil mir aufgefallen ist, dass, ich meine, generell hier oben von der großen Himmelsinsel runter zu fliegen ist natürlich generell cool, weil es, naja, es bietet sich natürlich an, ne, so ein hoher Punkt. Und das ist, glaube ich, der höchste Punkt von der ganzen Insel, also vor allem nach unten betrachtet jetzt. Klar, also Tempel der Zeit noch ein bisschen höher gelegen und so, aber wohl. Ich mal, ich habe schon den höchsten Punkt der Insel. Aber komm, was, ich lasse den Mondkönigbogen drin. Wir werden den vielleicht auch mal los, ne? So, das war der Schild. Vielen Dank dafür. Ich bin, glaube ich, viel zu weit oben. Ah, muss sie denn, wo muss sie denn hin? Lalalala. Sind da noch Grollinseln? Das ist ein anderes Thema. Ich denke, tiefer hier oder höher? Der höher kaum, ne? Bin ja hier schon ziemlich weit. Achso. Da unten wären die. Aber eben, da haben wir schon allen versucht, Freunde. Das. Ich glaube, selbst wenn wir uns irgendwie dadurch navigieren könnten, es bringt einfach nichts. Noch nicht. Solange da noch alles so voller Wolken und solange es noch außer wäre es nicht passierbar. Nee. So. Da unten ist es. Den war ich schon, oder?
Komm, lieber einmal zu viel als zu wenig. Gut, hätten wir das hier unten auch gemacht, dann, warte mal. Hier sind wir soweit auch durch. Da gibt es theoretisch noch Feen, wobei wir schon länger keine mehr gesehen haben. Dann wäre natürlich noch ein Punkt hier unten. Ne? Sieht auch so aus, als wäre da etwas Schönes versteckt. Und natürlich auch hier. Hä? Das kann ich nicht markieren. Jetzt geht's plötzlich. Was ist denn das für ein Quatsch? Die Frage ist, kann ich mich von dem irgendwie rüber teleportieren lassen? Wir gucken mal. Ja, Freunde, ne? Die Suche nach Geheimnissen im Himmel für die Hauptstory, aber natürlich auch nach diesen Steintafeln, die ja vielleicht dann nicht was mit Hauptstory zu tun haben, unter anderem. Natürlich auch die ganzen Schreine hier im Himmel, die noch fehlen und die wilden Weisen. Das ist aktuell mein Ziel hier. Ich hoffe, wir schaffen es irgendwie. Haben wir hier noch irgendwie was Schönes? Denkelement. Okay, da fehlt sogar noch was. Wir haben den noch nicht komplett gelootet. Das ist doch einfach eine Schweinerei. Und noch das mal schnell nachholen. Also. Nein, nicht die großen, bist du wahnsinnig. Wow. Okay, das war eigentlich damit gemeint. Sorry, Link. Ein Vollpfosten war hier zu holen. Okay. Gut, da drüben ist ja offenbar noch etwas, aber ich glaube, da waren wir schon mal, oder? Weil ein paar wilde Weisen haben wir ja, also ab und zu in gewissen Orten muss er schon mal gewesen sein. Aber wir gehen erstmal in die Richtung da unten und gucken dann weiter. Wird eh wieder so ein Labyrinth sein, ich glaube, das machen wir dann später. Wäre eh die Frage, ob wir dann die Labyrinthe im Boden und hier oben im Himmel ungefähr zum gleichen Zeitpunkt sogar machen. Oh, das werde ich wohl nicht schaffen. Nee, das wird nichts. Ich könnte es natürlich mit dem Schildsprung versuchen. Ja, aber auch das wird knapp. Wenn ich da so ein scheiß Viech habe. Nee, Leute, ich fürchte, ich muss da mehr oder weniger... ist halt die Frage, ne? Erstmal oben, unten den Tempelmantel aktivieren. Hui. So, Schreinsensor, wie sieht's aus, ne? Kannst du mit dem ausschlagen? Kriege ich sonst einen Ausschlag? Was ist das für eine creepy Prüfung hier? Ah, jetzt kommst du, ne? Oh, da theoretisch auch mit dem Schildsprung schnell hochkomme. Jetzt kommt ein Deckensprung. Oh. Da natürlich praktisch. In der Nähe, höher. Ein Schrein im Himmel.
So, wir gucken mal, wie schwierig der sein dürfte. Bauautomatik. Huch. Okay, nichts dagegen. Plötzlich das erlöschen. Hä? Kann ich raus sägen? Ja, Konstruktbogen, okay, danke. Hä? Sind wir hier mit Holzpfeile rumliegen? Aber muss ich doch etwas machen, aber ist halt so ein Quartertempel, die raue Sägen, krass. Oder vielleicht auch nicht. Ich meine, klar, keine Dinger hier empfachen, oder? Sind Kerzen. Okay, das ist cool. Ich hoffe, das ist jetzt Schwerkraftprüfung. Das ist natürlich jetzt Kacke. Geronimo! Scheiße, Mann, wieso kommen wir da nicht hin? Doch ein bisschen höher, oder? Hä? Ah ja. Also eine coole Alternative zu rauer Sägen, muss ich auch zugeben. Das hat mir sehr gefallen. Ein Segenslicht. 3 Stück. Ein voller Herzcontainer. Bye bald. Möge es dir Kraft schenken. Ja, ja. Ja, bald schon so schwingen Hansel Herz wieder zusammen, ne? Ist bald schon wieder die, naja, die neuen Herzen, die hinzukommen. So, ich nehme an, es geht nicht. Jo, das war klar. Bzz, bzz. Du, der dieses Labyrinth des Himmels betreten hast, verschwinde wieder, denn du bist zu schwach. Der Erde ruhen die Ringdrachen, harren der Ankunft ihres Erweckers. Ja, Herr der Ringdrachen oder was? Okay, ich meine, da runtergehen, noch den Schrei machen, so. Gut, ich meine, jetzt haben wir den ja. Passt also. Okay, dann natürlich fast derselben Höhe, ne? Ist natürlich kacke. Ja, wird so eher schwierig. Mit so viele Raketenteile, ne? Ja, ich werde es trotzdem nicht schaffen. Hätte mir auch schenken können, tatsächlich. Da muss ich mit dem Gleiter hin. Da kann man den Himmel eh noch absuchen, also. Komm. Also Gleiter spielen mit Halber, ich lege mal schnell dahin. Trotzdem werde ich da direkt noch 2 weitere Dinge ausrüsten, und zwar aus einem ganz einfachen, einfachen Grund. Wenn man hier auf die Karte guckt, der sieht, dass wir hier, ihr habt es ja auch markiert deswegen, ich glaube, es war ein König Krioke wieder, und die Dinger sind eh kacke.
Bei König Kriok, ich habe gar nicht mehr solche Pfeile, ist doch auch scheiße. Ihr müsst fast den Chimärenbogen nehmen. Dann ist es plus 9, ne? Ein bisschen mehr Power. 40 Holzpfeil, nein, weiße Freunde. Wenn wir am Farmen gehen. Gut, also Nanium war. Nervig. Sag mal! So, wir müssen tiefer fliegen hier. Da dann schön landen kann. Also schön. Ah, wieso wusste ich das? So ein Scheiß aber auch. Okay, dann schnell hier runter. Und sagen, hey, ich brauche noch was. Okay, da ist eh noch ein Schrein, den ich noch gar nicht gemacht habe. Hier ist auch ein, da ist klar, kann ich von oben runter fallen lassen. Das geht dann auch. Okay. Das ist eine ordentliche Strecke, Leute. Junge, Junge. Ja, da drüben, ne? Die Wüste bei Nacht. Ja, und dann können Kriok sich schon platt machen, oder? Da gar keinen Bock drauf. Ich werde sicher da. Ja, stärkstes Material nehmen wird vielleicht ein bisschen schwierig, der geht vermutlich drauf. Der auch, ich würde gerne das Marshall nochmal ausrüsten, natürlich jetzt verpennt. Dann aber doch vielleicht sogar wieder ein Ding hier nehmen, so ein Angriffsplus-Ding. Und natürlich hoffen, dass er mein Haupt eigentlich kaputt macht. Aber die Mons nehmen darauf nie Rücksicht. Das ist, ich finde das unhöflich, ganz ehrlich. Was haben diese Sonderbauteile getan, ne? Gut, sie sind grün, sie sind synthetisch, nicht original, aber trotzdem. Sie sind auch Liebe verdient. Irgendwie sieht es schon hammergeil aus hier oben, muss ich wieder sagen. Aber für mich persönlich ist es gar nicht. Erstmal hätte ich dauernd Schieß runterzufallen. Ohne Witz. Und abgesehen davon. Naja. Für die Nähe zur Sonne, ich sage nur Icarus und so, wäre mir auch ein bisschen heikel. Die Vertragssonne sowieso nicht gut, ne? Also insofern. So, also ich sehe schon, wir müssen noch mal ein bisschen ran. Vielleicht haben wir Glück und ist gar kein König Kriok. Man darf da ab und zu einmal Glück haben, oder? Ab und zu ja, aber nicht heute. Da ist ein Donnerkriok nur? Also heißt nur. Im Gegenteil wäre sogar noch scheiße, weil ich keinen Elektroschutz drauf habe. Nee, sind Könige, weil ich sehe nur einen davon blitzen. Das heißt, er hat alle drei. Ja, sind langsam alle drei. Wobei. Sind hier im Donnerareal, also. Tatsächlich auch nur 3 Köpfe. Der hat alle 3 Köpfe, okay.
Gut, bevor ich jetzt natürlich gegen den loslege. Dann machen wir es so. Jetzt natürlich, ich bin hier oben, natürlich kacke. Ich hätte trotzdem gerne meine Power drauf. Okay, ich hoffe, ein Schutz dafür reicht. Dann. Speichern. Ob es viel bringt, ich bezweifle es. Hä? Haben wir schon mal Pack gemacht hier? Ja, das Ding ist nicht mehr da, aber das kommt vielleicht später nochmal. Oh, hallo. Puh, Junge. Schon wieder eine Base. Und vor allem komm runter da. Scheiße, Königbogen. Bogen geht eh schnell drauf. Hä? Sag mal. Nein, Ding, komm schon. Oh, hat nicht gereicht, wa? Das Bug ist übrigens noch da, ne? Haben wir angemerkt. So, jetzt war leider trotzdem noch ein davon. Schon? Jo. Und so, Freunde, erledigt man König Griok und opfert dafür ein Masterschwert. Jetzt hätte ich den doch schon platt gemacht, ich glaube das nicht. Ey. Und natürlich auch keine Raketendinger mehr. Naja, schade. Aber praktischerweise gibt es hier alle 3 Früchte. So es aussieht. Ah ne, warte mal.
Funkelfrüchte. Oh, viele Pfeile verbraten dafür. Die Hälfte der Pfeile ging drauf. Das kann der lösen. Ich war hier schon. Oh. Und das Powerbike ist scheißegal. Okay, also das heißt, ein wilder Weißen von hier, den haben wir schon. Huch, haben wir dann noch markiert? Ah, stimmt, da wollte ich ja noch hin. Ne? Das war vom letzten Mal. Scheibenkleister. Okay. Machen wir später. Da oben. Weil da waren wir noch gar nicht hier. Man würde es nicht glauben, aber es ist so. Also, wenn wir dann hier oben noch so weit durch sind, eben nochmal hier hin und dann hier unten müssen wir nochmal hin, ne? Weil da eben was runtergefallen ist. Okay. Wenn man es halt so macht gegen die Griok schon, ne? Dann kann man die schon relativ gut flach machen, gerade auch mit den Augäpfeln. Damit du halt jetzt nicht so hoch fliegen musst. Aber trotzdem, ja, auch der Bogen muss schon eine gewisse Power haben. Denn sonst ist doof. Ach, in Uber siehst du noch immer nach rechts. Der Schaden ging irgendwie auch, oder? Weil er noch doch zweimal getroffen hat. Ah ja, schon bezwungen habe, das war natürlich jetzt schon ein bisschen lame, aber egal. So, da drüben müssen wir auch noch hin. Also auf das Ding da, die Plattform da unten. Da wo Uber jetzt so ungefähr hin zeigt. Aber erstmal hier gucken, das sieht ja schon nach einem fast schon richtigen Archipel aus, wa? Und eben, wir waren noch gar nicht hier. Generell in der Wüste mit Untergrund hat man bisher noch nie was gemacht, ne? Also, ja, doch, aber bin eigentlich von hier rüber, ne? Also bin ich von, dass eher von der Wüste heruntergefallen wäre. Zum Beispiel von dem Loch da. Das dann doch nicht so. Über den Wolken. Ja, die Freiheit ist zwar grenzenlos, aber irgendwie so ganz gefallen tut es mir doch nicht. Ich frage mich, um zum Zeitpunkt, wo jetzt die Folge hier erscheint, da schon voll im Umzugsstress bin, wo ich schon war. Also heißt Umzugsstress, es soll nicht stressig werden, ist halt doch, aber trotzdem so, also heißt nicht stressig werden, ist nicht mein Plan, dass ich alles einen Tag umziehe und so. Ich hatte wirklich so ein Zeitfenster von, ja, so über 4 Wochen tatsächlich. Bevor ich quasi am alten Ort, oder bevor ich wirklich sagen will, hey, jetzt habe ich alles im neuen Ort auch eingerichtet und so. Das ist ein großer Vorteil dann doch. Aber naja, es ist natürlich auch die Kehrseite an der Medaille, dass man sich sagt, hey, ja, aber man hat natürlich nicht alles am Tag 1 schon einen neuen Ort. Also spielt noch nicht alle Möbel und so. Oh, ja sowas. Natürlich runterkommen ist ein bisschen schwierig. Eine große Kugel. Noch hier irgendwo großartig absitzen. Irgendwo meine Zeit hier absitzen. Und ja, was ich eigentlich sagen wollte, ist, es gut möglich ist, dass zu dem Zeitpunkt, wo die Folge hier kommt, noch gar nicht das Equipment in Anführungszeichen habe oder wieder habe, um halt weitere neue Folgen aufzunehmen, dass das erst noch kommt. Aber ja, wir werden sehen, wir werden sehen.
Puh, okay. Der hat schon Vollschiss, wieder so ein Areal ist, wo da alles dunkel wird und so. Boah, hier mit der Schwerkraft, ne, wenn die erhöht ist, da runterzukommen, das ist jetzt auch, aber hui. Ja, ich sehe schon, das Prinzip ist hier ein anderes, dass ich halt hier alles rüberfliege. Vielleicht machen wir das sogar nachher. Das sprich nächste Folge. So, komm, kein Bock mehr drauf. Der muss natürlich genau die Lücke finden. Natürlich genau die Lücke muss er finden. Scheiß Arbeit, ey. Dafür habe ich jetzt hier gratis Schilder. Gratis Raketendinger, Entschuldigung. Wahrscheinlich mit Gedanken woanders. So, Konstruktbogen, den Quatsch mit den Taben. Ui, das sind aber schwache Dinger. Lecco mio, ey. Bis er runter. Da ist eh nichts da. Und tauchen kann Dinky auch nicht, also. Ne, nicht die Waffe, sondern den Schild nochmal gucken. Tja, Freunde, sind wir jetzt hier angelangt. Kann man so schön sagen. Und nächste Folge. Eine gute Frage, ne? Gehen wir jetzt einfach alles hier mal ein bisschen rum. Oder ein bisschen im Kreisverkehr. Gucken wir, was hier alles gibt. Und natürlich hier oben auch. Dann sind wir bereits in Heberegion. Hier waren wir. Anger schon mal. Ne, das sind hier oben. Hä? Da auch noch nicht. Okay. Das sind sicher so Dinge, die hier noch fehlen. Ne? Und ich glaube, hier habe ich noch nicht alles. Auch wenn es so aussieht. Ach ne, das ist wieder so ein Ding hier. Da hatten wir damals, ja, genau, eine Prüfung gemacht für ein Stück des Aerosets. Aber hier gibt es sicher ein paar Dinge zu tun. Ob ich das Vieh schon habe. Ja, gut, wir werden es sehen. Ne? Es steht immer so schön angeschrieben. Gibt es hier noch was zu tun? Also, ja, also, keine Ahnung. Vielleicht 2, 3 Folgen noch, bis wir den Himmel hier durch haben. Auch hier drüben. Hä? Eine neue Rakete. Wir spawnen einfach immer wieder neu. Was eigentlich auch cool ist, ne? Gerade wenn ich jetzt sage, hey, ich gehe schnell runter und hole mir, was da eben gerade sichtbar war. Wo ist jetzt da unten? Hier zum Beispiel. Und kann nach dem Raketen wieder zurück und kann wieder neu ausrüsten. Bitte bleib oben. Das wäre ganz flott von dir. Meine künstliche Schwerkraft und so. Ist dem scheißegal. Ah. Noch einer für hier unten. Gut. Gut. Und auch schlecht. Nein, Moment, falsch. Also Freunde, in dem Sinne, danke fürs Zusehen und... Ups. Doch nicht so einfach, wie ich dachte, wa? Scheiße, kommen wir jetzt zurück. Wenn ich mal zurückkomme, ist das fies. Okay, dann muss halt wieder das Hoverbike ran. Was wir machen, ne? Weil sonst keine Chancen. Runter geht's immer. Das ist nicht das Problem. Aber hoch wieder zu kommen, nee, das machen wir anders. Also danke fürs Zusehen und bis zum nächsten Mal. Ciao zusammen.